Bringen Sie jetzt den Schnaps, bitte. Aber ich schätz, Sie hätten en schwaren Einsatz gehabt. Wo hat's denn brennt? Beim Hindelbauern. Beim Hindelbauern? Uiuiui, hat's viel erwischt? Das Wohnhaus, den Stall oder die Viecher? Na, na. Oh, Gott sei Dank alles net so schlimm. Die Feuerwehr von Niederasbach hat ja das Schlimmste verhindern können. Die Niederasbacher, waren die eher da als wie es? Ja, waren's. Ja, aber wart einmal, die haben doch 10 Kilometer weiter weg vom Hindelhof als wie ihr. Ja, aber die haben offensichtlich einen Maschinisten, der das Löschfahrzeug regelmäßig tankt. Au weh. Super! Und die anderen löschen schon, während wir an der Tankstelle stehen. Schand! Ja, das können wir uns die nächsten 20 Jahre anhören. Dankeschön!